gebetet sei ohne Ende. Gelobt und angebetet sei ohne Ende. Gelobt und angebetet sei ohne Ende. O Father, Son and Holy Spirit, dwelling in our hearts. Vater, Sohn und Heiliger Geist, die in unseren Herzen wohnt. We adore you. Wir beten euch an. We thank you. Wir danken dir. O Holy Trinity, dwelling in our midst, in front of our eyes. O allerheiligste Dreifaltigkeit, die du hier vor unseren Augen ausgesetzt bist. We praise you. Wir preisen dich. We thank you. Wir danken dir. How immense is your love for us, Lord. Wie barmherzig ist deine Liebe für uns, Herr. Lord, you are a God who runs behind sinners. Herr, du bist ein Gott, der hinter uns Sündern herläuft. Who is there another in the world who does like that, Lord? Wer anders tut sowas in dieser Welt, Herr? Oh Lord, how wonderful you are. Herr, wie wunderbar bist du. How wonderful, how blessed we are to have you as our God. Wie wunderbar, wie gesegnet sind wir, dich als unseren Herrn zu haben. Lord, we are sinners, Lord. Herr, wir sind Sünder. But you are our God. Aber du bist unser Gott. You are our merciful God. Du bist unser barmherziger Gott. We love you, Lord. Wir lieben dich, Herr. We thank you, Lord. Wir danken dir, Herr. We praise you, Lord. Wir preisen dich, Herr. We trust in you, Lord. Wir vertrauen dir, Herr. Thank you, Lord, for all the blessings you have showered in our lives. Danke, Herr, für allen Segen, die du schon unser Leben ausgegossen hast. Thank you for forgiving us again and again, Lord. Danke, dass du uns immer und immer wieder vergibst. Thank you for making us your sons and daughters, Lord. Danke, dass du uns zu deinen Töchtern und Söhnen machst. Thank you, Lord, for your great divine mercy, Lord. Danke, Herr, für deine große göttliche Barmherzigkeit. Thank you, Lord, for Saint Faustina, Lord. Danke, Herr, für die heilige Schwester Faustina. Thank you, Lord, for your Pope John Paul II, Lord. Danke, Herr, für deinen Papst Johannes Paul II. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise you, Jesus. Preis sei dir, Jesus. We adore you, Jesus. Wir beten dich an, Jesus. Let us worship the Lord through the hymn. Beten wir den Herrn jetzt an mit einem Lied. Father, how I wonder. Father God. Father, 671. 669. Oh,
Oh Jesus, how wonderful you are. O Herr, wie wunderbar bist du. How good it is to love you, Lord. Schenk uns die Gnade, dich zu lieben, Herr. How good it is to trust you, Lord. Gut ist es, dir zu vertrauen. Lord, we trust in you. Herr, wir vertrauen dir. Remember that in the first talk John Paul II gave, he told the people. Erinnern wir uns an den ersten Vortrag, den Johannes Paul II. Gegeben hat. Da sagte er: Do not be afraid. Habt keine Angst. And on the eve of Divine Mercy Sunday. Und an dem Vorabend des Barmherzigkeitssonntags. When he died. Als er gestorben ist. And that day when he had already prepared a homily for Divine Mercy Sunday. Da hatte er bereits die Predigt für den Barmherzigkeitssonntag vorbereitet. He had mentioned again. Da hat er das wieder erwähnt. Do not be afraid. Habt keine Angst. So the first words of Pope John Paul II was, do not be afraid. Also seine ersten Worte als Papst waren, habt keine Angst. And his last words were also, do not be afraid. Und so waren auch seine letzten Worte, habt keine Angst. Do not be afraid, because I am with you. Habt keine Angst, weil ich bin mit euch. The Lord does this again and again. Das sagt uns der Herr immer und immer wieder. My son. Mein Sohn. My daughter. Meine Tochter. Do not be afraid. Hab doch keine Angst. Do not be afraid to come to me. Hab keine Angst, zu mir zu kommen. I am a merciful father. Ich bin ein barmherziger Vater. Whatever be your condition. Was auch immer ist. Whatever be where your life. Whatever was where your life. Was immer in unserem Leben geschehen ist. It doesn't matter. Macht nichts. Come to me. Komm zu mir. Come to me. Komm zu mir. Trust in me. Vertrau mir. And he taught us in his life. Und das hat er uns durch sein Leben gelehrt. Remember the good thief. Denken wir an diesen guten Schächer am Kreuz. He had done all the mistakes. Er hat alle Fehler gemacht in seinem He was a criminal. Er war ein Krimineller, ein Räuber. But only in the last moment he told. Und nur im letzten Moment sagte er. Last moment he asked for God's mercy. Im letzten Moment bat er um die Barmherzigkeit Gottes. That day he forgave all his sins. In diesem Augenblick wurden ihm seine ganzen Sünden vergeben. That was a blessing of Divine Mercy Sunday. Das war schon der Segen des Barmherzigkeitssonntags. Jesus said, today you will be with me in heaven. Jesus sagte zu ihm, heute noch wirst du mit mir im Paradies sein. If Jesus has said, he has done that. Und wenn Jesus das sagt, dann tut er das auch. Where was his punishment? Wo war die Strafe? The Lord has taken his punishment. Der Herr hat die Strafe auf sich genommen. Nein. He forgave all the sins and removed all the punishments. Er hat alle Sünden auf sich genommen und alle Strafe ausgelöscht. And he became the first saint. Und dieser Schächer wurde der erste Heilige. Because the Lord made him. Weil der Herr es gemacht hat. Because he was so merciful. Weil er so barmherzig ist. So these days the same Lord is asking you and me. Und heute fragt euch derselbe Herr, dich und mich. Do not be afraid. Hab keine Angst. Come to me. Komm zu mir. Trust in my mercy. Vertraue meiner Barmherzigkeit. And Jesus tells. Und Jesus sagt. The source of mercy is my heart. Die Seele der Barmherzigkeit, das ist mein Herz. Die Quelle der Barmherzigkeit, das ist mein Herz. And you have to draw mercy from my heart. Und du sollst die Barmherzigkeit aus meinem Herzen herausziehen. And the vessel to draw mercy is your trust. Und wie das geht, das ist dein Vertrauen. The more you trust, the more you
receive mercy. Und je mehr du vertraust, je mehr Barmherzigkeit empfängst du. The more you trust, the more you get the graces. Je mehr du vertraust, je mehr Gnade empfängst du. So let us pray to the Lord. Und so lass uns zum Herrn beten. Lord, we trust in you. Herr, wir vertrauen dir. Let us pray together. Lass uns das zusammen beten. Lord Jesus, we believe in you. Jesus, wir glauben dir. Jesus, we trust in you. Jesus, wir vertrauen dir. Jesus, we believe in you. Jesus, wir glauben dir. Jesus, we trust in you. Jesus, wir vertrauen dir. Jesus, we trust in you. Jesus, wir vertrauen dir. Lord Jesus, Herr Jesus, you are our God. Du bist unser Gott. You are our Savior. Du bist unser Erlöser. You have made us your sons and daughters. Du hast uns zu deinen Töchtern und Söhnen gemacht. You have kept us close to your heart. Du hast uns an dein Herz gezogen. You have held us with your right hand. Du hältst uns mit deiner rechten Hand. We trust in you, Lord. Wir vertrauen dir, Herr. Now let us sing the hymn. Singen wir jetzt das Lied. Lord, my Savior, you held me close to your heart. Jesus, mein Retter, zieh mich an dein Herz. 662.
have taught us that whatever we ask, trusting your mercy, you will not deny. Herr Jesus, du hast uns gelehrt, alles, was wir in deiner Barmherzigkeit erbitten, von deiner Barmherzigkeit erbitten, das wirst du uns nicht verweigern. So Lord, we trusting in your mercy, we are going to ask mercy upon ourselves and on the whole world, Lord. Und wir vertrauen jetzt auf deine Barmherzigkeit und wir erbitten deine Barmherzigkeit für uns und für die ganze Welt. Lord, we need your mercy. Herr, wir brauchen deine Barmherzigkeit. Lord, your children in the world need mercy, Lord. Herr, deine Kinder in der ganzen Welt, sie brauchen dein Erbarmen. Lord, so many wars are waging in the world. Herr, so viele Kriege gehen umher in der Welt. Lord, so many of your children are suffering, Lord. Und so viele deiner Kinder leiden. Intervene, Lord. Tritt für sie ein, Herr. Have mercy on us and the whole world, Lord. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Lord, trust in your mercy. Herr, wir vertrauen auf deine Barmherzigkeit. Following what you have taught us. Und wir folgen dem, was du uns gelehrt hast. You have taught Faustina. Du hast es Faustina gelehrt. And what the church has taught us reconfirmed again. Und was die Kirche uns wieder gelehrt hat und wieder gerufen hat. We pray that, Lord. Wir beten das, Herr. Have mercy on us and the whole world. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Now let us pray the Divine Mercy Chaplet. Und lasst uns jetzt den Barmherzigkeitsrosenkranz beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie in der Erde so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unsere Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Gegrüßet seist du, Maria. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Today the Lord has asked to pray for the souls in purgatory. Heute in der Novene beten wir besonders für die Seelen im Fegefeuer. So in a special way we remember and pray for the souls in purgatory. Also in besonderer Weise denken wir jetzt an die Seelen im Fegefeuer. As we pray the chaplet. Ich glaube an Gott, den Vater, der allmächtig ist, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt.
schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns unter der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns unter der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns unter der ganzen Welt. Durch sein hierunter schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns unter der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich hoffe dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, eines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus. So schließt er unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Durch sein schmerzhaftes Leiden hat er erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen wir uns mit der ganzen Welt.
uns entströmen. Jesus, wir vertrauen auf dich. O Blut und Wasser, aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmen. Jesus, wir vertrauen auf dich. Wasser aus dem Herzen Jesu als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmen. Jesus, wir vertrauen auf dich. Now let us pray the litany of the divine mercy. Beten wir jetzt die Litanei zur göttlichen Barmherzigkeit. Wir antworten auf die einzelnen Anrufungen mit Ich vertraue auf dich. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, dem Schoße des Vaters entsprungen. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, du größte Eigenschaft Gottes. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, du unbegreifliches Geheimnis Gottes. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, Quelle dem Geheimnis der allerheiligsten Dreifaltigkeit entspringen. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, weder vom Verstand der Menschen noch von dem der Engel ergründet. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, aus der alles Leben und Glück fließt. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, über dem Himmel erhoben. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, Quelle der Wunder und Geheimnisse. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, die das ganze Weltall umfasst. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, zur Welt gekommen in der Person des fleischgewordenen Wortes. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, der offenen Herzenswunde Jesu entströmt. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, im Herzen Jesu für uns enthalten, besonders aber für die Sünder. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, unergründlich in der Einsetzung der heiligen Eucharistie. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes in der Gründung der Heiligen Kirche. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes im Sakrament der Heiligen Taufe. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes in unserer Rechtfertigung durch Jesus Christus. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, die uns durch unser ganzes Leben begleitet. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, die uns besonders in der Stunde unseres Todes umfängt. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, die uns das ewige Leben schenkt. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, die uns in jedem Augenblick unseres Lebens zur Seite steht. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, die uns vor dem Feuer der Hölle schützt. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes in der Umkehr verhärteter Sünder. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, Verwunderung der Engel und unbegreiflich für die Heiligen. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, unergründlich in allen Geheimnissen Gottes. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, uns aufrichtend aus allem Elend. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, Quelle unseres Glücks und unserer Freude. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, uns aus dem Nichts zum Leben rufend. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, alle Werke seiner Hände umschließend. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, alles krönend, was ist und sein wird. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, in die wir alle versenkt sind. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, süßer Trost gequälter Herzen. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes,
Gottes, einzige Hoffnung verzweifelter Seelen. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, Rast der Herzen, Frieden inmitten des Schreckens. Ich vertraue auf dich. Barmherziger Gott, Barmherzigkeit Gottes, Wonne und Entzücken heiliger Seelen. Ich vertraue auf dich. Barmherzigkeit Gottes, Vertrauen weckend, trotz Hoffnungslosigkeit. Ich vertraue auf dich. O ewiger Gott, dessen Barmherzigkeit unergründlich und dessen Schatz des Erbarmens unerschöpflich ist, schau gnädig auf uns und vermehre in uns deine Barmherzigkeit, damit wir in schweren Zeiten nicht verzweifeln und nicht mutlos werden, sondern uns mit großem Vertrauen deinem heiligen Willen hingeben, der die Liebe und das Erbarmen selber ist. Amen. Amen. Lord Jesus, Herr Jesus, you are mercy, Lord. Du bist barmherzig. Your name is mercy. Dein Name ist Barmherzigkeit. Lord, when your loving heart sees our miseries, our brokenness, you show us your mercy. Herr, wenn dein liebendes Herz unsere Schwachheit, unsere Zerbrochenheit sieht, dann zeigst du uns deine Barmherzigkeit. Lord, now you are in our hearts. Herr, du bist jetzt in unseren Herzen. Lord, you see our brokenness. Und du siehst alles Zerbrochene in uns. Lord, you see our sinfulness. Du siehst auch unsere Sündhaftigkeit. Lord, you see our addictions. Du siehst unsere Abhängigkeiten. Lord, you see our broken families. Du siehst unsere zerbrochenen Familien. Lord, you see our broken relationships. Du siehst unsere zerbrochenen Beziehungen. Lord, you see our broken life. Du siehst unser zerbrochenes Leben. Have mercy on us, Lord. Herr, erbarme dich unser. Have mercy on the whole world, Lord. Erbarme dich der ganzen Welt. Today, now, as the Lord is going to bless each one of you, wenn der Herr jetzt jeden einzelnen von euch segnet, let us ask the Lord, Lord, look into my heart. Und dann bitten wir den Herrn und gestatten wir ihm, schau in unser Herz. Lord, look into my sinful heart, Lord. Herr, schau in mein sündhaftes Herz. And let us pray like the tax collector. Und dann lasst uns beten wie dieser Zöllner. Lord, have mercy on me, a sinner. Herr, sei mir Sünder gnädig. I trust in you, Lord. Ich vertraue dir, Herr. Lord, have mercy on me, a sinner. Herr, sei mir Sünder gnädig. Now, all of us will receive the blessing of the Eucharistic Lord individually. You can come down and kneel and ask the Lord, blesses each one of you. Jetzt kann jeder von euch persönlich den eucharistischen Segen empfangen, wenn ihr euch hier vorne niederkniet und dann bitten wir den Herrn, segne mich. Let your prayer be. Und dann betet so. My Jesus, I trust in you. Jesus, ich vertraue auf dich. Have mercy on me, a sinner. Hab Erbarmen mit mir, Sünder. My Jesus, I trust in you. Mein Jesus, ich vertraue dir. Have mercy on me, a sinner. Erbarme dich meiner Sündhaftigkeit. Now the choir can lead us to a prayer of healing or blessing. Und der Chor singt derweil ein Lied des Segens und der Heilung und der Barmherzigkeit.
Let us repeat all together. Wiederholen wir noch einmal gemeinsam. Lord, we love you. Herr, wir lieben dich. Lord, we Herr, wir lieben dich. Lord, we trust in you. Herr, wir vertrauen dir. Herr, wir vertrauen dir. Lord, we trust in you. Herr, wir vertrauen dir. Herr, wir vertrauen dir. Lord, we believe that you were born for me. Herr, wir glauben, dass du für uns geboren bist. Herr, wir glauben, dass du für uns geboren bist. Lord, we believe that you live for me. Herr, wir glauben, dass du für mich gelebt hast. Lord, we believe that you suffered for me. Herr, wir glauben, dass du für mich gelitten hast. Herr, wir glauben, dass du für mich gelitten hast. Lord, we believe that you died for me. Herr, wir glauben, dass du für mich gestorben bist. Herr, wir glauben, dass du für mich gestorben bist. Lord, we believe that you are resurrected for me. Herr, wir glauben, dass du für mich auferstanden bist. Herr, wir glauben, dass du für mich auferstanden bist. Lord, we believe that you intercede for me. Herr, wir glauben, dass du für mich eintrittst. Herr, wir glauben, dass du für mich eintrittst. And dear Lord, we trust in you. Mein lieber Herr, wir vertrauen dir. Mein lieber Herr, wir vertrauen dir. And my Jesus, I trust in you. Mein Jesus, ich vertraue dir. Mein Jesus, ich vertraue dir. My Jesus, I trust in you. Mein Jesus, ich vertraue dir. Mein Jesus, ich vertraue dir. O blood and water. O Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. O Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. O Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. Let us sum up all our praise and petitions and supplications through the prayer Jesus taught us. Fassen wir alle unsere Bitten, unseren Dank, alles, was wir dem Herrn sagen wollen, im Vaterunser zusammen. Vater,
O God, in this wonderful sacrament, you left for us a memorial of your passion. May we reverence the sacred mysteries of your body and blood, that we may always experience the effect of your redemption within us, you who live and reign forever and ever. Amen. Say the Father, in the soul of the Heiligen Geist. Die Leine hat das Sohn jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Sei der Vater, in der Sohn und der Heiligen Geist. Die Leine hat das Sohn jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Sei der Vater, in der Sohn und der Heiligen Geist. Before we all go back, remember that this Sunday is the Divine Mercy Sunday. Also bevor wir nach Hause gehen, vergesst nicht, dass an diesem Sonntag der Barmherzigkeitssonntag ist. So the Lord has asked all of us to make a very good confession. Und der Herr bittet jeden von euch, dass ihr eine richtig gute Beichte macht. And then we have to attend the Holy Mass on Divine Mercy Sunday. Und dann ist eine weitere Bedingung, dass wir an der Heiligen Messe am Barmherzigkeitssonntag teilnehmen. And remember, tomorrow we have retreat, and day after tomorrow we will have the retreat during the Divine Mercy at 3 o'clock. Und dann morgen haben wir eben auch noch einen Einkehrtag und am Sonntag treffen wir uns hier zur Stunde der göttlichen Barmherzigkeit. So I request you kindly go to your parish churches on Sunday, receive Jesus. Also ich bitte euch ganz herzlich, geht am Sonntagvormittag in die Pfarrei zur Messe, empfangt Jesus. Then come for to pray during the Divine Mercy Hour and receive God's blessing. Und dann kommt hierhin zur Stunde der göttlichen Barmherzigkeit und empfangt den Segen Gottes. There are 5 graces Jesus promised. Und es gibt 5 Versprechungen, die Jesus mit diesem Tag verbindet. One is through the Feast of Divine Mercy Sunday. Eins ist eben der Barmherzigkeitssonntag. Second is through the image of Divine Mercy. Und das zweite ist auch die durch das Bild der göttlichen Barmherzigkeit. Third one is the Novena to Divine Mercy, which we finished this weekend. Und das dritte ist die Novene der göttlichen Barmherzigkeit, die wir in diesem Wochenende beenden. Then the Chaplet of the Divine Mercy. Und dann der Barmherzigkeitsrosenkranz. And the 3 o'clock hour of Divine Mercy. Und dann um 3 Uhr die Stunde der göttlichen Barmherzigkeit. And all the 5 we will have at 3 o'clock on Sunday. Und alle diese 5 Dinge werden wir hier tun am Barmherzigkeitssonntag um 3 Uhr. Divine Mercy Sunday. Der Barmherzigkeitssonntag. Devotion to the image of Divine Mercy. Das Bild der göttlichen Barmherzigkeit verehren. We will be finishing the Novena. Das Beenden der Novena. And we will be praying the chaplet at 3 o'clock on Divine Mercy Sunday.
Und um 3 Uhr am Barmherzigkeitssonntag beten wir Barmherzigkeit Rosenkranz. And we will be praying that hour 3 o'clock prayer. Und wir beten das eben in dieser Stunde der göttlichen Barmherzigkeit. So those who have the opportunity, please come. Die Möglichkeit haben, kommt doch bitte her. But if you couldn't come, no problem. Please make a good confession and please receive the Lord on that day. Und wenn ihr nicht herkommen könnt, ist es auch nicht so schlimm. Aber ich bitte euch, macht eine wirklich gute Beichte und geht wenigstens am Barmherzigkeitssonntag zur Heiligen Messe, dass ihr den Herrn empfangt. May God bless each one of us and all our family members and dear ones. Möge der Herr euch und eure Familien, eure Lieben segnen. God bless us all. Gott segne uns alle. Amen. Amen.